Ja, so beginnt vor ungefähr 50 Jahren das gute Leben, weil wer sich einen Opel Rekord leisten kann in den 70ern, der hat es schon so ein bisschen geschafft. Natürlich rangiert der Mercedes drüber, aber vom Ansehen her ist ein Opel Rekord D gar nicht mal so viel tiefer angesiedelt. Wir von der Bremen Classic Motor Show erzählen euch die ganze Geschichte des Opel Rekord D. Die Geschichte seines außergewöhnlichen Designs, seiner Technik und natürlich erzählen wir euch auch, wie er sich heute auf der Straße anfühlt. Der erste Eindruck hier im Opel Rekord D ist, wow, es ist hell hier drinnen, durch die niedrige Gürtellinie, auch durch die schmalen Fensterpfosten. Man sitzt also gewissermaßen in einem fahrenden Wintergarten und man sitzt sehr bequem, weil auch für mich als Sitzriesen die Sitzposition hier im Opel Rekord D perfekt passt. Also 3 Sekunden Sitz einstellen und dann ist man hier tiefenentspannt unterwegs. Es ist nur das Basismodell, aber die Sitze sind sehr bequem. Ich habe wunderbar klare Armaturen vor mir. Es ist alles leicht bedienbar, leicht ablesbar. Und ansonsten habe ich hier ein uneitles Auto, das auf eine ganz unspektakuläre Weise elegant fährt. Ja, ich habe das Genäsel des typischen Opel CIH-Motors. Ich habe eine halbwegs komfortable Fahrwerksabstimmung, trotz der hinteren Starrachse, über die damals die Tester viel geschimpft haben. Aber sie hat sich relativ lange gehalten. Sie war ja auch nicht ganz unaufwendig geführt im Opel Rekord D. Und auf der anderen Seite habe ich keine übertriebene Weichheit und kein Nachschwingen, also eine sehr mehrheitsfähige Abstimmung. Ich habe auch einen sehr elastischen Motor, das kann ich hier mal zeigen. Also ich gehe jetzt hier mal im vierten runter auf 40, 45 und dann zieht der mich hier wirklich wie am Gummiband hoch. Das ist einfach ein sehr entspannendes und relaxendes Fahren. Ein Auto, das gar nichts von mir will, das mich von A nach B bringt, aber auch von C nach D, mit dem ich also auch eine Langstrecke zurücklegen kann. Das keine Fragen stellt, das damals im Übrigen sehr wirtschaftlich mit dem Kraftstoff umgeht. Man kann so einen D-Rekord fahren mit 9 Litern auf 100 Kilometern. Das ist im Konkurrenzvergleich nicht viel. Und die Landstraße könnte jetzt hier endlos weitergehen bis, weiß nicht, zumindest mal bis nach Hamburg rein. Und es würde heute nicht langweilig werden. Also das ist ein sehr, sehr behagliches Fahren hier. Wenn ich hier gerade im Rekord D in der relativ seltenen Ausführung Basismodell plus Zweitürersitz, dann kommen da auch so Erinnerungen hoch. Ende der 80er Jahre war ich Zivildienstleistender und hatte einen Chef, das war Oberamtsrat Hans E. aus L. Damals der Geschäftsführer eines Kreisverbands des Deutschen Roten Kreuzes. Den haben wir immer so ein bisschen belächelt, weil er ein außerordentlich penibler und sparsamer Mensch war. Und der hat noch Ende der 80er Jahre so ein Opel Rekord D Zweitürer gefahren. Das war also damals ein Auto, das den Gegenwert von einer warmen Mahlzeit hatte ungefähr. Wir Zivildienstleistende waren alle besser motorisiert. Und wir haben ihn immer so ein bisschen belächelt. Heute denke ich mir, der Mann hat recht gehabt. Der hat einfach dieses Auto nachhaltig genutzt. Und wir schreiben das Jahr 88, 89. Das heißt, da war so ein Opel Rekord D schon 13, 14 Jahre alt. Und der hat immer noch ausgereicht, um ihn im Alltag als Familienauto und auch auf Dienstreisen zu fahren. Das erinnere ich, dass wir uns damals gewundert haben, Mensch, der macht ja richtig lange Strecken mit der alten Karre. Und dann haben wir so ein bisschen gekichert und dachten, der ist nicht mehr ganz bei Trost. Heute muss ich sagen, der hat wahrscheinlich das billigste Auto seines Lebens gefahren. Er lebt nicht mehr, aber kurze Gedenksekunde für Hans E., meinen Chef beim Zivildienst. Und das ist ja wirklich das Schöne, man hat einen Opel Rekord gefahren, weil er einfach überhaupt nicht überkantitelt war, weil er günstig in der Anschaffung war. Ich habe jetzt den genauen Preis gar nicht im Kopf, aber die Basisversion als Zweitürer, die mag gekostet haben 1975 so um die 10.000 Mark. Im Vergleich dazu ein nackter VW Golf lag so bei 8.500 Mark. Das heißt, es war auch wahnsinnig viel Auto fürs Geld. Der Opel Rekord D war damals tatsächlich das meistverkaufte Auto der Mittelklasse und die war in den 70er Jahren sehr gut besetzt, wenn man sich das im Rückspiegel mal anschaut. Von Ford gab es gleich 2 starke Konkurrenten. Das war der Knudsen-Taunus, der zwar ein bisschen kleiner war, aber auch als Sechszylinder zu haben und deshalb schon in die obere Mittelklasse reinragte.
Der unmittelbare Konkurrent war der wuchtige Ford Granada damals. Es gab schon den VW Passat und noch einen K70 und auch noch einen VW 412. Es gab einen sehr erfolgreichen neuen Gegner, das war der erste Audi 100 damals. Die ersten Japaner kamen damals auf den Markt und die Franzosen waren unheimlich stark. Das heißt, es gab einen Simca 1501, den man sich statt eines Opel Rekord kaufen konnte, oder einen Peugeot 504 oder auch den wunderbar variablen Renault 16. Aber der Opel Rekord D hat die rein stückzahlenmäßig betrachtet alle nass gemacht und das auch zum Teil in ihren Heimatländern. Auch in Frankreich war der D-Rekord damals in den 70ern ein sehr gut verkäufliches Auto. Für pragmatische Menschen war das einfach ein Auto, mit dem man durchaus gut angezogen war. Wenig bekannt ist, dass das Privatauto von Bundeskanzler Helmut Schmidt in den 70er Jahren in der Tat so ein zweitüriger Opel Rekord D war. Da war er auch damals in irgendwelchen Wahlkampffilmen und Broschüren abgebildet, um zu zeigen, schaut her, euer Kanzler fährt dasselbe Auto wie ihr. So lange ist das heute schon her. Sein Dienstwagen war allerdings dann doch ein Mercedes der S-Klasse W116. Aber wer einen Opel Rekord D gefahren hat, der konnte damit auch ein bisschen zeigen, schau mal, ich bin vielleicht erfolgreich, aber doch auf dem Boden geblieben. Das ist eigentlich das Schöne. Und ich sehe jetzt nicht, was einem fehlen würde hier beim Fahren, selbst in der Basisausstattung. Natürlich, heute hätte man gerne Kopfstützen, aber ich habe eine wirklich schöne, präzise Lenkung. Was mich wirklich begeistert, das ist die präzise Schaltung. Die operiert zwar auf recht langen Wegen, aber ist doch ganz knackig geführt. Und deshalb so ein Opel Rekord D ist ein Auto, mit dem man auch heute noch im Alltag überhaupt nicht verloren ist. Also wenn das Alltagsauto gerade nicht tut, der Opel Rekord D, wenn man einen hat und wenn man einen findet, der so gut ist wie dieser hier, der spielt bestimmt immer mit. Ach, das ist ja das komplette Jahreswagengefühl von 1975. Wie schön. Ja, so sieht das aus, wenn man vor 50 Jahren als sparsamer Mensch in die obere Mittelklasse aufgestiegen ist, weil das hier ist der Opel Rekord D in der Basisversion, nicht als L und erst recht nicht als Berliner, weil der Berliner war der Verwöhnrekord mit den Velour-Bodenteppichen und den wunderbaren Velour-Sitzen. Davon sind wir hier ein bisschen entfernt. Wir haben hier ganz einfache Sitze mit ich weiß gar nicht, ob es Pepita oder Hahnentrittmuster ist. Jedenfalls hätte ich gerne einen Sakko in dieser Ausführung. Die Sitze ohne Kopfstützen, wie es damals üblich war in der Basisversion. Wir haben auch kein Radio. Auch das war in den 70er Jahren gar nicht so unnormal. Es haben noch verhältnismäßig viele Autofahrer, ich glaube 40% habe ich mal gelesen, damals auf ein Radio in ihrem Auto verzichtet. Ansonsten gibt es gar nicht so viel, was hier fehlt im Opel Rekord. Wir haben eine Armaturentafel, die auch dem äußeren Stil des Designs verpflichtet ist. Das heißt, sie ist so elegant und so schlicht wie eine Braunstereoanlage aus den 70er Jahren. Das war ja damals die Besserverdiener-Marke, die Designmaßstäbe gesetzt hat. Wir haben wunderbar klar gezeichnete Instrumente, Tacho bis 200. Davon sind wir natürlich in der 75 PS Version weit entfernt, aber es gab ja auch den 100 PS Rekord, der war da ein bisschen näher dran. Ja, 61.732 Kilometer zeigt der Zähler und der Besitzer hat mir erzählt, das ist tatsächlich der Original-Kilometerstand und genau so sieht es hier auch aus. Und zeigt auch, dass der normale Basisrekord schon ein relativ gediegenes und komplettes Auto war. Natürlich, wir haben hier die Mittelschaltung, Viergang war damals normal. Es gibt keine Spielereien, keine großen Gadgets. Aber es gab natürlich auch nicht die Verpflichtung, wenn man sich so einen Wagen gekauft hat, als sparsamer Mensch des Jahres 1975, sich erstmal einzulesen und zu gewöhnen. Den Opel Rekord, den hat man bestiegen und ist damit losgefahren und konnte ziemlich glücklich sein, dass man es vielleicht vom Kadett oder vom Ascona oder sogar vom Käfer endlich zum
großen Wagen geschafft hat. Und auch das gehört zum Rekord. Einfach ein toller, großzügiger Raumeindruck, noch keine Mittelkonsole, die mich einmauert, weit zurückgesetztes Armaturenbrett. Das heißt, ich habe hier relativ große Freiheit als Fahrer und das macht den Aufenthalt im Rekord einfach auch noch heute zum Genuss. Der Rekord D gilt heute noch als schönster Rekord, den Opel jemals baute und vielleicht auch als schönster Mittelklassewagen der 70er Jahre. Ich finde, das ist durchaus gerechtfertigt, weil Opel hat damals wirklich zu einer wunderbaren, grafisch klaren, fast italienisch leichten Linie gefunden. Mit wenig Chrom, dafür mit eleganten Details, wie zum Beispiel diesen wunderbar bündig eingelassenen Scheinwerfern. Ganz typisch für den D-Rekord auch die schöne niedrige Gürtellinie. Auch das war damals ein Detail, auf das die Italiener sehr gerne zurückgegriffen haben. Das ist natürlich alles gar kein Zufall, weil die Opel Design Abteilung war damals begeistert vom italienischen Automobildesign. Ganz an der Spitze damals der Amerikaner Chuck Jordan, den GM damals nach Rüsselsheim beordert hat. Der fuhr privat Ferrari und war ein großer Verehrer der italienischen Designer. Alles das findet sich hier im Opel Rekord D wieder. Die reine Leere der Gestaltung zieht sich natürlich durch bis zum Heck. Sehr viel aufgeräumt, da geht es aus Designersicht gar nicht. Es wiederholt sich das wunderbare Motiv der bündig eingelassenen Rückleuchten bzw. Scheinwerfer hier nochmal. Für Aufregung sorgt eigentlich nur diese Schockerlackfarbe des Opel Signalgrün. Typisch 70er Jahre. Es gab sehr viele Popfarben damals im Opel-Farbprogramm, aber das knallt so richtig in den Augen. Und jetzt schauen wir uns mal an, wie es im Kofferraum aussieht. Der wird in bester Opel-Tradition wahrscheinlich nicht ganz kleinlich ausfallen. Und in der Tat, wir haben hier einen Familien- und Ferienkofferraum mit viel lackiertem Blech, also ganz ohne Auskleidung. Aber das war damals in dieser Preisklasse vollkommen normal. So, jetzt werfen wir einen Blick in den Motorraum, müssen aber vorher natürlich noch erwähnen, warum wir diesen Opel Rekord D besonders gerne mögen. Der D-Rekord war eigentlich ein Million-Seller, aber als Zweitürer war er schon in den 70er Jahren eine relativ seltene und auch schräge Wahl. Und heute ist er quasi ausgestorben. Wer sich für die Schicksale der gefährdeten Autos der Ausgestorbenen interessiert, der sollte bei der Bremen Classic Motor Show vorbeischauen, weil da gibt es auch beim nächsten Mal vom 30. Januar bis 1. Februar die rote Liste der Allerweltsautos und da ist auch dieser D-Rekord dabei. Oh, das ist ja ordentlich schwer. Das ist wirklich richtiges Blech. Und hier sehen wir den klassischen Opel CIH-Motor Camshaft in Head. Das war damals die offizielle Bezeichnung für den ersten Opel Mittelklasse-Motor mit oben liegender Nockenwelle, der Mitte der 60er Jahre erschien und sich ganz lange im Opel-Programm damals gehalten hat, nämlich tatsächlich bis in die 80er Jahre. Das hier ist der klassische 1.9er in der niedrig verdichteten Version mit 75 PS. Den konnte man mit Normalbenzin fahren. Das war für Sparkommissare damals ein ganz wichtiges Argument. Und sie waren auch nicht ganz langsam unterwegs, denn beim D-Rekord hat die Modellpalette damals begonnen mit der 60 PS Version, dem 1700er, und es gab zum ersten Mal in der Geschichte des Opel Rekord auch einen Diesel mit 2,1 Liter Hubraum. Der hat es auch nur auf 60 PS gebracht. Die Spitzenmotorisierung kam 1975 und das war damals der erste Opel Rekord, der die 100 PS Marke gerissen hat als 2.0S und der erste Opel Rekord, der einen Ticken über 170 lief, was damals eine echte Ansage war. Und rums. Der Opel Rekord D erklärt heute ganz wunderbar,
warum Opel in den 70er Jahren eine sehr erfolgreiche und mächtige Marke war. So erfolgreich und mächtig, dass auch Volkswagen Angst vor den Hessen hatte damals. Der D-Rekord ist ein großes, aber völlig unkompliziertes Auto mit unprätentiöser Technik. Die hält 250.000 Kilometer und mehr. Er hat viel Platz und fordert nichts von seinem Fahrer. Das heißt, man könnte ihn auch heute noch als Alltags-, Familien- oder Urlaubsauto einsetzen. Wenn ihr wissen wollt, warum der Opel Rekord D komplett von der Straße verschwunden ist, dann schaut rein in die rote Liste der Allerweltsautos Teil 9 hier auf unserem Kanal der Bremen Classic Motor Show. Und wenn ihr, wie wir auch, ein Herz habt für die Brot- und Butterautos der 70er, dann haben wir für euch die Geschichte des Ford Knutzen-Taunus. Das war damals ein erfolgreicher Mitbewerber in der unteren Mittelklasse. Ja, schaut rein, abonniert. Wir haben noch einiges in Vorbereitung. Wir sehen uns. Bis bald.